geschrieben und ich habe gedacht, ich lese es heute. Es reimt sich nicht und ja. Viel Spaß. Konsum. Von Plakatwänden. Laut und langsam. Laut und langsam. Von Plakatwänden grinsen sie mich an. Unnatürlich schöne Frauen mit riesigen Brüsten und Blendermet grinsen. Sie erklären mir, mein Leben wäre schöner, erfüllter, voller, glücklicher, wenn ich nur endlich den neuen Flatscreen-TV kaufen würde. Schon ein paar Meter weiter spricht ein Bärtiger zu mir und sagt, dass ich neue Autoreifen brauche. Seine sind die besten. Und ich bewege mich durch das graue Jetzt des Alltags. Aufstehen, anziehen, arbeiten, essen, schlafen und das Ganze von vorne, dann nochmal und dann wieder. Und nebenbei dröhnen sie auf dich ein. Säuseln, flüstern, als Stimmen aus dem Radio. Kauf, kauf, konsumier. Blenden dich mit grellen Farben auf Plakaten und im Fernsehen. Kauf, kauf. Kauf, Konsum, das ist der Sinn und Zweck. Und dann stehe ich bei der U-Bahn mit den ganzen anderen grauen, leeren, kalten, toten Gesichtern und wir starren auf den Telescreen, in dem uns eine fette, rote Puppe was erzählt. Pa, ich könnte kotzen. 1984 ist tatsächlich schon gestern, wenn ich mir die Kameras ansehe, überall. Nur deine paar Quadratmeter zu Hause sind noch kamerafrei. Noch. Und deine Gedanken sind auch noch frei, oder? Oder bist du schon so konditioniert, dass du gar nicht mehr anders denken kannst, als in dem konsumkapitalistischen System Gedankengut, mit dem sie dich überfluten jeden Tag? Überwachung, Leistungsgesellschaft, Raubtierkapitalismus, Medienlügen, Wahrheitsverdrehung. Na klar, wir bringen euch Demokratie und Freiheit. Und zwar mit Bomben und Uranmunition. Und dann erzählen sie dir, du lebst im besten System. Im besten System von allem. Und noch besser ist einfach nicht möglich. So wie es jedes Betrugssystem bzw. Staat, Reich oder sonst was immer tat. Und wie immer ist es nicht wahr. Und ja, wir stehen hier heute für den Frieden, weil irgendwie die Leute, die es eigentlich tun sollten, sich nicht dafür einsetzen. Und ja, ich wollte halt das auch mal sagen. Danke. Danke.